Nächste Station: Essen Stadtwald. Umstieg in Fahrtrichtung rechts. Nächste Station: Essen Hügel. Zum Baldeneysee und zur Villa Hügel bitte hier aussteigen. Umstieg in Fahrtrichtung rechts.
in Fahrtrichtung rechts. Nächste Station, Kettwig. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Nächste Station, Ratingen Ost. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Nächste Station, Leverkusen-Rheindorf. Ausstieg in Fahrtrichtung.
Nächste Station Köln-Mülheim. Umsteigemöglichkeit zum Regionalverkehr. Es besteht Übergang zur Stadtbahn. Richtung Bergisch Gladbach bitte in die Linie S11 umsteigen. Ausstieg in Fahrtrichtung links.